Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Dying Light mit eurem Manulu. Wir sind immer noch gleiche Session mit dem Trollkönig. Hallo, Trollkönig. Hallo. Der Taverna ist noch dabei. Salut zusammen! Und der Spanky. Hallo. Salut zusammen. Wir wollen ja in dieser Folge müssen wir Ziel klettern. Ja, genau. Hey, und dann, wir sind doch keine Reinhold Messner. Das wird lustig. Wahrscheinlich wieder Selbstmord. Ja, so denke ich, dass ich bin wieder der Erste stirbt. Nein, zuerst geht mir der Spanky wieder von Scheichen. Kann man da noch mit einem reden von diesen Gieren? Du kannst jetzt wirklich Wettkampf machen, wer zuerst oben ist. Ah, nein, müssen wir nicht. Ah, nice. Hier geht's durch. Was? Oh shit. Oder nicht? Du bist geklettert. Ah, Spanky ist gut. Was? Oder auch nicht. Wieso ist das zu? Ah, hier nicht durch. Toll. Wo innen durch? Nein. Ah, hier. So. Ah, okay. Ah, das ist schon eine weiter raus. Aha. Ah, wieso ist das zu da? Weil du aussen durch musst. Ha, überholt! Sehe ich schon wieder nachfliegen, Huere fluchen. Das wird lustig. Ja, nimm doch die Leiter. Wow, jetzt da rüber. Ist doch so klar. Was du zuerst? Was du voraus? Ist das sicher, dass wir da rüber müssen? Ich weiß nicht. Probier mal. Ich denke schon danach aus, hä? Weil das geht um das ist sehr weit nach, wenn das nicht der Weg ist. Hand hat auch. Ich hoffe echt, die Scheißkletterei war's wert. Nein, jetzt habe ich ihn überholen, ich bin doch ein hure Memme, Mann. Wo ist eigentlich Spanky? Kommst du auch nachher? Ich bin am Studieren ganz genau durchgekommen. Ja, jetzt dort quer rüber gekumpelt auf das Teil, das vorne schaut. Ah, wir sind am richtigen Ort. Okay. Stalt. Wer ist da, der Trolle? Ja. Schalt da mal den Strom ein. Wo bin ich? Da. Bin ich zu weit Ah, oben? noch für Du bist Spanky. weit oben. Oh. Wo ist das Spanky? Jetzt. Und jetzt Ja, der das ist meistens so Röhre. da. Mit dieser Röhre nicht lang, oder was? Ja, genau, Ja, ja. genau. Wo Warte kann man das Zeug einschalten da? Da, der Aber die Aussicht Ah, da. ist göttlich. Spanky ist ja Hat jemand auf die Uhr geschaut beim Klettern? Nein. Also schalte ich mal ein da. Jo. Was? Ich doch den Scheiß auf da. Du musst F drücken, Ja. ja. Das Schön Ding ist Schweizer immer noch Riviera, intakt. Mal sehen, ob's die Mühe wert war. Hey Ja, Karim, hoffentlich. der zweite Sender läuft jetzt. Funktioniert's? Karim, hörst du mich? Klar und deutlich. Gut gemacht. Du findest allein zurück, ja? Okay. Natürlich. Also, wenn wir gerade zum Reis zurück, in dem Fall, bevor es Nacht Ja, ich wird. würde sagen. Dort hat's ja. Die Jachen rutschen. Ja, Hier genau. richtig da, hä? Zack. Kami, Oh Kami! nein, ich hab... Hätte ich fast Was? Tot gegeben. Schon fast wieder ein Token. Ja, er hat einfach losgelassen in der Luft. Wow! Scheiße, ich hab nur noch 11 Leben. Also ich glaube, rennt, Jungs, rennt zum Reis. Hast du ein Medipack? Bevor Nacht ist. Nein, 25 kann ich jetzt noch. Warte mal, bleib mal stehen. Kann ich dich heilen? Ja. Nein, ich hab nur die eine Mission. Oh, Oh, du bist jetzt Kurti. Rahim? Die Antennen. Rick hat's mir gesagt. Hey, also Jungs, durchziehen, es wird Nacht. Ja. Es wird Ich höher dunkel, will nicht- Mann. Ich bin Ich will nicht hier sein. Dr. Sarah und Dr. Kent Ich Hinter dir, nahe. Oder wenn miteinander sprechen. Zum allerersten Mal. Nein, nein, nein. Nein, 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 kein Gas, Jungs. Ihr habt Irgendetwas hat mich, eine fuck! Stunde, um zu eurem Versteck zurückzukehren. Danach seid ihr auf euch allein gestellt. Also rennt, Jungs! Shit, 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 jetzt kommt auch noch ein grosser Cape. Ich hab keine Power mehr. Ich hab keine Power mehr. Wie weit ist der noch? Da wäre ein Safe Zone sonst noch gerade davor. Nein, die in der Nacht rein ist eben Schwachsinn. Weil die ist dann nicht safe. Ah, Und es kommen immer mehr, mehr, mehr. Oh, das muss mich ist hure heilen. weit. Noch mega weit. Scheiße, wir sind im Arsch, Mann. Ja, so das Gefühl. Wir hätten eine Safe Zone sollten reinnehmen. Aber jetzt können wir auch Lichtfallen anlassen, denkt dran. Davor ist irgendetwas mit UV. Ja, ich glaube, ich Oh, bin sieht da. gut aus davor. Ich bin da. Die Leute, Taschenlampe. Glaub's. Hey, Crane, hast du mal kurz Zeit? Ich habe hier jemanden, der sich mit dir unterhalten will. Hä? Wer? Ist da Kyle Crane? Wer will das wissen? Ich heiße Das ist Troy. unsere Base. Ich höre eine kleine Gruppe. Weiss nicht, das sagt einfach. Nein, ich bin Wir falsch nennen uns gelaufen. die Glut. Wo geht's da? Oder ist das richtig? Vollkommen isoliert, Mr. Crane. Bevor sie den Funk wiederhergestellt hatten, wussten wir nicht, ob in der Stadt sonst noch Nein, ich komme da nicht rauf. Nein, Scheiße, ich auch nicht! Nein, nein, nein! Ich wollte mich nicht Nein! Komm mit rein! Fahr auf die Straße! Spanky! Tja, gern geschehen. Bitte, Anulu. Fuck, merci. Hey, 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 Mann, nice. Merci. Sehr schön. Haha! Die Selbstmordtruppe hat es mal überlebt. Oh, das So, ist gehen wieder. wir wieder rein da. Oh, wieder gut. Da muss ich einen Schluck trinken. Da. Ja. Die Angst abspülen. Uiuiui. Puh, ja, durchschnaufen, jetzt hat gerade Puls gegeben. Wow. Ja, komm, das schaffen wir locker. Ja, da die Nachtwandler da, die noch in der Nacht kommen, die locken eben die anderen auch noch an, wenn sie rumschreien, oder? Er wird immer mehr, mehr, mehr. Müssen wir jetzt gleich mit dem da hier würde er stehen, ja. Wollen wir jetzt Ja. mit dem reden oder wollen wir zuerst pennen? Oder können wir gar nicht? Ja, kannst Haben wir mit da, dem reden und nachher nicht pennen im Fall. Ja, red mal mit dem. haben wir das Versteck? Tja, du Ja, hast nicht draussen. nur Karims Auftrag ausgeführt, sondern bist auch heil wieder zurück. Bravo. Bekomme ich jetzt Antizin? Du meinst, ich sei so leicht zufriedenzustellen? Du musst noch einiges beweisen. Schau, wir brauchen das Mittel dringend. Gib es mir jetzt, dann komme ich zurück und tu, was du willst. Du kriegst das Antizin, wenn ich es sage. Keine Sekunde früher. Wie gesagt, man kann mit mir reden. Tust du, was ich von dir verlange, gebe ich dir nicht nur eine, sondern gleich zwei Kisten Antizin. Also gut. Was soll ich für dich erledigen? Das ist ein bisschen was anderes als die Antennensache. Du brauchst mehr Überzeugungskraft. Den eigenen Willen durchsetzen. Die eigenen Regeln machen. So wird man zum Mann. Lebst du nach deinen eigenen Regeln, Crane? Oder bist du jemandes Marionette? Ich glaube, ich kenne die Antwort. Sprich mit Karim, sonst beschließe ich, dass du es nicht wert bist. Pala, pala, pala. Aber je. Ah, neuer Rang. Jetzt schlafen wir. Hä? Ist da nicht ein schneller Handler oder so? Da müsste einer Mann, sein. zeigt etwas an, Mann. Ah, Wow, ey. Genial. 1A Baseballschläger, Mann. Wow. Wieso hat der Typ nie Alkohol oder so? Ich muss unbedingt die Dings machen. Cool-Dings. Hat er wirklich nicht, hä? Obwohl, ich habe auch genug. Hat sich gelohnt, die Runde. Dürfen ist es da. Da, das Gasrohr weg. Das ist echt der Baseballschläger. Ja. Haben wir da noch. Auffällig schwere Behauaxt. Ich glaube, ich behalte mein Zeug noch nicht ab. Das reicht. Das war's. Ein paar Der Mal ist dämliche Messer ist gar nicht wert, den ich da habe. Schlafen ist da irgendwo. Ah, das ist draussen. Ja. Ja, für die Nacht sind wir definitiv noch zu wenig parat. Ja. Wobei, ich habe mir jetzt Dings beigebracht, gerade über den Lebensrang. Tarnung. Kannst du dich mit Blut von den Zombies einschmieren und dann sehen sie dich nicht. Okay. Okay. Interessant. Ja. Was auch in der Nacht, ne? Ja, also da habe ich noch nicht ausprobiert. He. Müsste selbst einen Versuch machen. Ah, cool. Ich weiss schon, wer sich als nächstes wird opfern. Ja, ich habe es gerade rausgehört aus meinem eigenen Satz. Ah, dann würde ich sagen, tun wir die Nacht mal überschlafen. Ja, ich würde auch Auf jeden sagen. Fall. Sag ich noch, brechen wir den Eingang. Dreckenmod, nichts. Nein. Na, da niente. Sehr gitzig hier. Ich habe wenig. Ich habe nur 4 oder 5. 10 Stunden So. haben sie gepennt, wow. Gefällt es mir schon besser. Morgen am 7. Perfekt. Ah, also. Okay, Ah, dann da würde würde ich ich jetzt aber sagen. mal rein, oder? Ja, das stimmt, ja. Hätten wir auch ganz gut nachher können gehen schlafen. Ah, ist gut. Gedacht, hä? Ja, ich auch nicht. Ich dachte, das sei das. Das ist gut, wir sind nämlich noch irgendetwas von einem Schild geheissen. Ja, das nehmen wir noch schauen. Sorry, Jungs. Das muss ich dann mal offline anschauen. Ah, mein Freund. Reis mag dich, das weiß ich. Ja, woher? Weil du immer noch am Leben bist. Die Aufgabe ist kinderleicht. Du musst in einigen Siedlungen hier in der Gegend bloß was abholen. Wo genau? Zuerst ist Jafars Werkstatt dran. Direkt östlich von hier. Aber denk daran, dass nicht alle, mit denen du es heute zu tun hast, kooperativ sein werden. Doch ich bin sicher, du wirst sie überzeugen können. Meinst du nicht? Kettli schlagen. Also gut. Immer noch daran gewöhnt, dass man damals muss draufbleiben muss, dass der etwas macht. Ja, zum Glück machst du das du und nicht ich. Ich würde auch ein paar Mal vor dieser Tür stehen. Hey, Antonio, das letzte Scheiß, hör nicht auf! Ah, jetzt müssen wir schon wieder gehen, Go reden. filmen, ja. Wie wollen wir es machen? Wollen wir einfach durchsäckeln oder wollen wir noch ein bisschen Spass haben? Was praktisch wäre, wenn wir unterwegs noch ein Nachtlager würden sehen. Ja. Also hier ruhen wir jetzt einfach mal noch ein bisschen. Dankeschön. Hier, so. Kannst du beim Zombie mit V tarnen? Oh. Das wird gehen. Bin ich jetzt blutverschmiert? Wo bist du? Der da. Nein, bei uns nicht optisch. Aber warte, lauf mal ein bisschen das Zeug. Mal schauen, ob der da etwas macht. Er stirbt einfach. Oh, okay. Okay, suchen wir den nächsten. Wäre auch der in der Nähe, wenn etwas. Oh. Ah nein, Medikits habe ich ja gemacht. Hä, da macht er tatsächlich nichts. Hure geil. Okay. Aber sie verlöscht irgendwann die Tarnung. Plötzlich ist es weg. gell? Wieder Dauerzustand. Will ich auch. Scheiße. Oh, nein. Einfach von hinten anschleichen, du Saumader, du. Ah, jetzt muss ich da mal mein Wäffeli flicken. Hallo, da bin ich. Ah, wenn du in die Zombies reinlaufst, dann sehen sie dich nachher. Hey, da Okay. ist er eigentlich noch. Ah, Hilfe! Du musst also auch gedeckt getarnt Jetzt ein paar durchlaufen. Schnelle noch, ne? Wow, was ist jetzt los? Hey? Hilfe. Oh, Mist, Viech. Ah, jetzt. So, weiter, oder? Die Sau. Ja, jetzt haben wir genug Spaß. Sagen wir mal. Hey, Das ist sicher praktisch. Und da kommt dann schon wieder ein riesen Raclette. Ja, wenn wir da mal durch. komm, wir gehen Ja. durch. Ja. Nein, jetzt habe ich den falschen Knopf gedrückt, wenn ich nicht holen. Hat mich noch sein, hat mich noch sein. Be friendly. Ah, 10. Wow, Mistviech hat mich verrutscht. Wir echt da auf die Autobahn rauf wieder. Ja, aber schon. Ja. Wieder da bei dem Zug ist das da wieder, oder? Ah nein, doch nicht. Frauen. Ah, okay, gut. Ja, kommt einfach gut. Einmal Einer mal unter dem Auto führen. Die mal achten, die dummen Zombies, wenn sie über die Mauern wollen klettern, stört mich so geil, sieht so lustig aus. Der Die jetzt besoffen sind da, ja. Ah, mich hat Mama ist wieder genau gleich da drüber raus. Was denn, wo denn? Oder nicht? Ah. Dann muss ich jetzt da. Oh, wieder Funken. Crane hier. Bericht. Noch ein Auftrag von Rais. Aber diesmal wird's schmutzig. Er zwingt mich, Schutzgeld von Überlebenden einzusammeln. Tun Sie, was er sagt, und bleiben Sie bei ihm. Sie wissen, worum es geht. Ja. Crane Ende. Crane tönt ein bisschen, als ob er verstopfte Nase hat. He? Der Dan ist gerade so Gas hat nachgefallen. Hure lustig. Was haben wir für Zeit? 08:18. Gut, passt. Oh, da hat's noch Loot in diesem Wagen da. Klasse. Ja, ein bisschen lauter müssen wir schon, muss ich jetzt Ja, kommen. Vor allem eben findest du auch noch viel so ein bisschen Alkohol und so. Das ist noch gut. Zombie-Figur, yeah. Ah, da ist noch eine Kiste. Machen wir sie doch wieder mal auf. Habe ich sicher auch schon aufgetan. Ich schaue ein bisschen zu dir. Ja, danke. Wow! Ah, Gashahn rechts. Einer zum Plagen. Danke. Hallo. Sind ihr auf der Brücke oben? Ja, ich hab gerade ausgebrochen. Ah, das Fleischerhackmesser. Danke vielmals. Ja, wir sind auf der Brücke Jetzt kann trollen. ich auch schauen, was drin ist. Ja, Komm, Ein erstklassiger Baseballschläger, Mann. Nicer Scheiß. kurzes Messer. Ah, ich hab kein kurzes Oh, Messer. und ein Mod. Fechtmesser. Fechtmeister. Warte, ich will das auch. Hast du so schnell ein Dings vergeben da, Fähigkeitsdingsbums da? Ja, ich muss auch heute Inventar. Ich glaub. Nahkampfwurf, ja, machen wir halt. Ah, ja, wieder ein Baseballschläger. Nice. Mehrfachwurf, was auch. Ah, der hat sogar zwei Mods Upgrade. War nicht schlecht. Ah, hello. Dropkick! Ich glaube, der ist nicht schlecht. Ja. Sind wir weiter? Upgrade Gehen wir weiter, ja. bestätigen. Bin gerade so weit. Moment, ja. Fertigungsexperte, ja, das klingt gut. Jetzt muss ich noch rein tun. Ah, habe ich schon. Gut, da bin ich. Wo ist er? Da unten. Unter der Brücke ist noch so ein gelber Keib. Die voran. Jetzt bin ich auch parat. Gut. Ey. Sicher nicht. Wow! Ich bin runtergefallen. Nein, ich mache es safe. Aber lebst du noch? Ja. Oh, da kommt der gerade an. Gut. Ja gut, kann man immer. Was ist da mit denen, die so Ausdünstungen haben? Wow! Okay. Das gibt einen Riesenpack. Und da säckert dann noch einer. Wir kommen wir gehen mal weiter, Jungs. Können wir weiter? Okay. Ja. Da vorne wäre noch ein Safe Point. Ja, dann nehmen wir. Ah, da ist ein grüner schon. Hm? Ja, das ist schon unser. Hey, aber jetzt habe ich doch. Hey, warte dort, Jungs, aber warte da, sich einen Moment. Da hat es noch einen Mod irgendwo, wenn es mich nicht täuscht. Vielleicht täuscht mich auch. Komisch, da hat zwei Mods drauf, aber sieht aus wie normal. Hm. Okay. Ja, die Strassenlampe kann man noch hochklettern. Und weiter geht's. Ist das unsere Trollstege hier? Ah, das ist unsere Trollstege. Oh, harter Shit. Ich glaube, da ist schon irgendwo oben. Das Zeug umsuchen. Jungs, was seid ihr? Ah! Ah, wir sind weiter. Das ist in der uns. Ah, Scheiße! Ich komme, ich komme. Oh, jetzt muss ich mich aber mal heilen. Ein bisschen einsammeln. Ah, liegt da wieder Zeug rum. Schön, schön. Nein, jetzt habe ich falsch Knopf gedrückt. Oder respektive. Das ist genau das Gleiche. Leichfall aktivieren ist Viereck. Ja, etwas auflesen ist Viereck. Ah, wir müssen hier oben in die Safe-Zone, hä? Da ist, glaub ich, noch ein Mod, wenn es mich nicht täuscht. Ja, Karim, ich bin bei der Werkstatt. Ja, da drin ist ein Mod, ja. Gelassen. Erledige den Job, und zwar schnell. Das ist bloß die erste Sorry, ich Station. bin zu früh eingelaufen. Easy, easy, komm. Da irgendwo liegt der Mod rum, glaub. Also bei mir habe ich die schon genommen. Es kann Ja, sein, ich dass auch. ich Ich die hier glaub, nicht da ist sie umkomme. gelegen irgendwo. Ja, ich glaube so, hier, ja. Trolli musst mal da in der Werkstatt Ah, da, drinnen rum. Schweißermod, ja. Ah, siehst du, genau. Ich hab jetzt die Kiste nicht aufgemacht, die Kiste aufmachen. Überreden Sie Jafar. Ja, Jafar, dann überreden wir doch mal, oder? Jafar, du altes Jafar. Haus. Jafar. Sie Jafar? Boah, auf die Fresse! Das wissen. Mein Name ist unwichtig. Wichtig ist nur, dass Rais mich schickt und dass Sie ihm Geld schulden. Ich kenn dich gar nicht. Da könnt ihr jeder kommen, du Arschloch. Hau Ey. ab. Wie wär's damit? Ich brech dir beide Beine und schleif dich durch die Straßen zurück zu Rais, ha? Dann kann er dir erklären, wieso du besser kooperiert hättest. Schon gut. Meine Fresse. Du bist einer von Rais Leuten. Nur die sind so widerwärtig. Hier ist das Geld. Nimm's schon. Jawohl. Und wenn ich nochmal zurückkommen muss. Ich werde nicht mehr zicken. Oh. Mikasa ist Du zu Casa. verdammte Diva. Tu mir bloß nicht Da hat weh, sich ja? der vollgekotzt. Oh, tu Ja, mir, da gesehen. tu Der mir nicht verwandelt sich, weh. bring mal. Oh, Mimi, Mimi. Ich kann mich Da verprügeln. etwas lauten da. Geht eben nicht. Nein. Aber noch eine Latte ist noch hier. Hab gedroht, dem Alten die Beine zu brechen. Und es hat funktioniert, oder? Als Nächstes holst du den Tribut vom Fischerdorf ab. Gehe ostwärts zum Tunneleingang. Ihr Boote warten immer dort auf uns. Nicht zu viel Pistolenmunition? Das ist ein Entwurf Industrieegel. Das ist auch interessant. Weitet jede Nahkampfwaffe um den Effekt Bluten. Kauft das eigentlich mal. Mhm. Jetzt nicht, Schatz nicht. So. Was müssen wir machen? Ah ja, weitergehen. Nein, ich würde sagen, wenn wir jetzt irgendeinem, in der Safe Zone sind, machen wir doch ein kleines Folgepäuschen. Das Ja, nehmen wir ist schon nice. mal nachher. Ja, Ja, gut, gar keine schlechte Idee von dir. Das klingt sehr gut. Ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, lasst uns doch alle zusammen einen Daumen hoch da. Und eben nur mal zu erwähnen, wir sind hier drei Leute, die aufnehmen. Der Taverno nimmt auf, der Trollkönig nimmt auf und jeder Anulu. Wir nehmen auch schon alle zusammen auf. Geht überall vorbei, lasst uns überall ein Abo da, wir hätten alle Freude. Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal, macht's gut. Bis dann, ciao, ciao.